Wir sind in der vorletzten Woche der Hell Hades Free-to-Play Challenge 2025. Ich bin aktuell auf Platz 1 und das hatte ich geschafft, weil ich in Ultra Nightmare Clan Boss tatsächlich einen unglaublich tollen Key hingelegt habe. Ich bin in der Lage, ein Unkillable Team zu spielen und das bei etwas über 2 Monaten Spielzeit auf einem Free-to-Play-Account. Das hat mir nur ein einziger Champion ermöglicht. Ihr kennt ihn, Helicat, ich habe darüber gesprochen. Wir schauen uns das Clanboss-Team im Detail an. Wir sprechen auch ein bisschen über Helicat und natürlich über das gesamte Team. Ich bin Bone, viel Spaß mit dem Video. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video bei mir hier auf dem Kanal rund um Raid Shadow Legends. Schön, dass du den Weg zu mir gefunden hast und für den Fall, dass du neu bist und es dir hier gefällt, dann hinterlass doch gerne ein Abo. Schau häufiger vorbei, wer Teil der Community. Alle Informationen zum Beispiel zu meinem Discord findest du unten in der Videobeschreibung. Und wenn euch das Video gefällt, freue ich mich natürlich auch über ein Like. Worum geht es heute? Wir wollen heute über einen Champion sprechen, der meinen Free-to-Play-Account 25 in der Hell Hades Challenge natürlich unglaublich vorangebracht hat und das ist Helicat. Das Ganze wird aber nicht in Form eines Spotlights passieren, sondern ich möchte mich vor allem auf einen Bereich konzentrieren und das ist, was er mir beim klassischen Clan-Boss ermöglicht hat. Denn als ich ihn damals gezogen habe, viele von euch haben sich ja vielleicht daran erinnert, das ist nicht im Video selbst passiert. Also Helicat kam aus einem roten Splitter direkt nach meinem Chartpool noch raus, also offscreen sozusagen. Aber ich habe in einem Video darüber gesprochen, dass ich schon davon ausgehe, dass er sehr stark den Account beeinflusst, dass er mir sehr viele Dinge ermöglicht, sehr viele Punkte auch bei dieser Challenge dann auch ergibt. Und eines der Hauptpunktelieferanten ist tatsächlich der Clanboss. Wenn wir bei der Gelegenheit mal ganz kurz uns diese Challenge anschauen, einfach damit ihr nochmal wisst, worum es eigentlich geht. Wir haben die Hell Hades Free-to-Play 2025 Challenge, die hat vor knapp 3 Monaten begonnen. Das heißt, sie ist jetzt kurz vor dem Abschluss und hier geht es natürlich darum, innerhalb der 3 Monate möglichst viel Fortschritt zu machen. Man bekommt Punkte für Fortschritt in unterschiedlichen Spielebereichen. Ja, am Freitag, den 4.4. ist das Ganze vorbei und wenn ich aktuell mir die Leaderboards der teilnehmenden Creator anschaue, toi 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 bin ich noch auf Platz 1. Ich werde aber ganz knapp verfolgt von Bront Cathurter, auch ein englischsprachiger wie die meisten englischsprachigen Content Creator. Und was es mir ermöglicht hat, überhaupt an Platz 1 zu kommen, ist meiner Meinung nach Helicat. Denn er hat etwas geschafft, was mir sehr viele Punkte gegeben hat. Und wenn wir hier mal kurz, wo ist es denn genau? Hier ist es, genau, Demon Lord Progress. Ihr seht, ich stehe beim Clanboss, beim klassischen Clanboss auf Platz 1, beim Ultra Nightmare Clanboss mit 38,54 Millionen mit diesem Team. Und dieses Team besteht im Prinzip aus Helicat als Champion, der es alleine schafft, ein Unkillable-Team, das heißt die restlichen Champions bis Stufe 50 am Leben zu halten und dann noch ein paar andere Champions, die einfach dafür sorgen, dass Debuffs platziert werden, dass Schaden gemacht wird. Und ja, also natürlich Bad El-Kassar ist eine absolute Institution, was Schaden angeht. Alice bringt den 5er Brimstone mit. Aber sowohl Ruella als auch Aox sind solide, sag ich mal, gute Clan-Boss-Champions, aber nicht die Creme de la Creme. Da könnte man noch viel bessere Champions auch mit reinnehmen. Und ich würde eine Ruella zum Beispiel jederzeit auch gegen eine Vayne eintauschen, die unglaublich viel mehr Schaden beim Clan-Boss auch raushauen würde, womit ich näher noch an den One-Key komme. Ich will mich aber nicht beschweren, ich bin natürlich super glücklich, gerade Helicat gezogen zu haben. Und wir wollen schon über dieses Thema vor allem sprechen. Also wie schafft es Helicat, ganz alleine als einzelner Champion ein Unkillable Team wirklich mit einem super einfachen, auch Speed-Tune hinzubekommen. Vor allem die anderen 4 Champions, die haben eine sehr niedrige Geschwindigkeit. Und das schauen wir uns noch mal ganz kurz außerhalb des Spiels an. Wir haben ja hier diese Website von Deadwood Jedi. Deadwood Jedi ist ein Content Creator, auch ein englischer, inzwischen relativ wenig aktiv, aber sein Fokus war der klassische Clanboss und er hat einfach alles rund um diesen klassischen Clanboss gemacht. Hierzu auch eine Website aufgebaut, die verschiedene Toolings hat, die extrem wertvoll sind. Also hier auch einen Clanboss-Kalkulator, bei dem man ganz genau konfigurieren kann, welche Champions wann dran sind, wenn sie die Skills auch einsetzen, um auch 100% sicherzustellen, dass die Rotation auch funktioniert. Das sprengt den Rahmen des heutigen Videos, also da gehen wir jetzt nicht drauf ein, sondern wir gehen auf die Speed-Tunes und suchen uns hier zum Beispiel Helicat auch mit raus. Ihr seht, es sind die ganzen anderen typischen Champions, die Unkillable-Teams dann auch möglich machen und ihr könnt euch dann hier ein passendes raussuchen, hier zum Beispiel Ninja mit Helicat oder auch mit Deacon zusammen.
Das Team, das ich jetzt suche, nennt sich Slow Hellcat Unkillable. Ganz einfach, weil wir hier keinen zweiten Champion brauchen, sondern wir sind im Kern einfach nur dabei, einen Helicat zu haben. Wir bekommen hier eine kleine Übersicht, einen kleinen Anfangstext. Hier unten ist nochmal eine etwas detailliertere Anleitung auf Englisch, aber keine Angst, wir sprechen ja jetzt gerade auch drüber. Das Wichtigste ist erstmal diese Übersicht. Und um jetzt sich nicht abschrecken zu lassen hier vom Thema Doom Priest und 'n Debuff-Blocker, der dasteht, die braucht ihr gar nicht unbedingt. Wir schauen uns dann später noch einen Run an. Damit könnt ihr dann auch eher noch nachvollziehen, wie funktioniert das Team im Kern. Denn wenn ich mir Helicat anschaue, also Helicat muss in dieser Geschwindigkeit hier unten gebaut sein. Alle diese Champions müssen in dieser Geschwindigkeit gebaut sein und das ist das sogenannte True Speed. Sprich, ihr habt zum Beispiel noch ein Law of Steel als Fähigkeit bei euch drauf, also dieses Buch, das euch nochmal zusätzliche Werte gibt. Dann ist die eigentliche Geschwindigkeit, die ihr habt, vielleicht einfach um Kommazahlen etwas anders. Und deswegen kann es auch mal passieren, dass wenn im Spiel 248 angezeigt wird, dass diese Kommazahl dann vielleicht bei 248,5 ist zum Beispiel. Und damit habt ihr aber eine Geschwindigkeit, die etwas zu schnell ist. Wie umgehe ich persönlich aus so kleiner Faulheit die Notwendigkeit, in den Clanbus-Kalkulator reinzugehen? Ich versuche normalerweise nicht, diese oberste Geschwindigkeit zu erreichen. Also bei Helicat versuche ich eher die 246, die 247 zu erreichen. Bei Doom Priest auch die 186, 187. Denn ich sag, wenn ich an einem unteren Limit bin, dann finde ich schon noch irgendwo ein Item, bei dem ich eine Geschwindigkeitsglyphe mit reinsetze, die um 1 höher ist. Für den Fall, dass es nicht funktioniert. Wenn ich bei 248 bin und der Tune funktioniert nicht, ja, dann ist es schwierig, dann muss ich im Prinzip dieses komplette Kit nochmal mit umbauen. Also wir haben Helicat in sehr schnell. Warum ist das der Fall? Helicat, wenn wir uns diesen Champion mal ganz kurz anschauen, hat hier den wichtigen Skill für die Unkillable-Fähigkeit und zwar diesen Blocke-Schaden. Der muss natürlich auch gebuckt sein. Warum? Der muss auf einem 4 Runden Cooldown sein. Jetzt kommt natürlich der Boss dreimal dran. Das heißt, wir haben normalerweise, wenn wir in der gleichen Geschwindigkeit wie der Boss unterwegs sind, diesen Skill nicht rechtzeitig parat. Das heißt, Helicat muss immer viermal drankommen, wenn der Clanboss dreimal drankommt. Man spricht von einer sogenannten 4:3 Rotation, damit Helicat immer, wenn der Clanboss den ersten Angriff macht, Helicat hier diesen Blocke-Damage auch bereit hat. Wir wollen diesen Blocke-Schaden auf dem kompletten Team haben, in Runde 1 des Clanbosses und in Runde 2, wenn die AOE-Angriffe drankommen. Wenn der Single-Angriff des Clanbosses kommt, dann ist normalerweise kein Blocke-Damage mehr da, sondern dann kommt die A2 und die A2 sorgt für ein großes Schild und dieses Schild beschützt dann auch diesen Champion, der den Stun abbekommt. Das ist so ein bisschen die Grundtaktik, die dieses Team dann auch verfolgt. Also die ersten 2 Runden werden durch den Blocke-Damage beschützt. Das heißt, ihr braucht auch kein Minus-Attack auf dem Team. Die Teammitglieder können absolut anfällig sein, denn es ist ab Runde 1 im Block-Damage-Modus bei Ultra Nightmare. Das Team funktioniert sowohl auf Nightmare als auch auf Ultra Nightmare und das bei mir jetzt hier auf dem Hell Hades Free-to-Play Challenge Account jetzt schon im 2-Key auf Ultra Nightmare und im 1-Key auf Nightmare, wenn nicht Seele-Affinität ist. Aber da sprechen wir auch gleich nochmal drüber, was das Ganze dann noch mit der Affinität überhaupt zu tun hat. Wenn wir nochmal kurz den Browser auch mit hochzaubern, dann gibt es noch 2 besondere Rollen, die man füllen kann. Ja, ihr könnt theoretisch einfach 4 Damage-Dealer mit reinnehmen, habt dann aber natürlich 2 problematische Situationen. Also die eine Situation ist, dass wenn ihr gegen Seele spielt, dass ihr eine Minusgeschwindigkeit darauf bekommt und mit einer Minusgeschwindigkeit wird die komplette Rotation auseinanderfallen. Also das funktioniert nicht. Ihr braucht dann zum Beispiel einen Doom Priest, der diese Minusgeschwindigkeit auch wegnimmt oder alternativ ein Champion, der dann auch dafür sorgt, dass sie diesen Minus-Defense gar nicht bekommt, weil ein Debuff-Blocker auch mit dabei ist. Das gleiche mit dem Stun. Wenn der Clanboss die A3 macht, dann wird ja einer eurer Champions auch gestunt. Das heißt, in dem Team ist es eigentlich nur wichtig, dass Helicat nicht gestunt wird, denn Helicat hat, jetzt sag ich mal, die Rotation, die euer Team am Leben erhält. Wenn Helicat gestunt wird, dann wird das Ganze komplett aus dem Rhythmus auch mit rauskommen, wenn ihr den Stun nicht wegbekommt. Aber genau das ist die Taktik, die ich fahre. Und zwar fahre ich die Taktik, dass ich an der Rolle des Doom Priestes meinen Bad El-Kassar im Einsatz habe, mit seiner Reinigung. Das heißt, ja, egal welcher meiner Champions gestunt wird, der Doom Priest kann danach diese Reinigung durchführen und der Champion kommt trotzdem dran, die Rotation bleibt erhalten. Die andere Alternative ist es, dass ihr einen Champion mit Debuff-Block habt. Also wenn ich jetzt nochmal ganz kurz ins Spiel auch mit reingehe
und wir schauen vielleicht aus dem Index mal ganz kurz zu den Champions und in den Filter mit rein, dann könnt ihr bei euren Champions einfach mal prüfen, ja, wer von meinen Champions hat eigentlich den Blockade Debuffs Buff? Und ihr seht, also ich habe im Augenblick keinen einzigen Champion, der diesen Buff kriegt. Die andere Variante ist zu sagen, ja, ich brauche einen anderen Effekt, einen positiven Effekt, und das ist es, Debuffs dann auch zu entfernen. Und Debuff-Entferner sieht bei mir schon viel besser aus. Die erste Wahl bei mir ist Bad El-Kassar, nachdem er ja auch sehr viel Gift macht und auch damit als Damage-Dealer durchgeht. Wir haben alternativ noch einen Doom Priest mit drin, den ich auch mit reinnehmen kann gegen Seele-Affinität. Ich bin mir dann noch nicht sicher, ob mein Schaden für 2 Keys reicht, und dann muss ich mir die Mühe eigentlich auch gar nicht machen. Hintergrund, Doom Priest macht natürlich nicht sehr viel Schaden. Angenommen, ich nehme den Aux raus dafür, angenommen, ich nehme eine Roella raus dafür, glaube ich habe es noch nicht getestet, aber mein Schaden wird wahrscheinlich so weit zurückgehen, dass ich eh nicht mehr auf die 2 Keys komme, und dann kann ich das Ganze auch so in 3 Keys laufen. Also, das ist der Hintergrund. Da müsste ich noch einen etwas besseren Damage-Dealer bekommen, damit es sich lohnt, auch Doom Priest mit reinzunehmen. Bis dahin übernimmt bei mir Bad El-Kassar die Rolle des Debuff Cleansers. So, das Team zeige ich euch im Spiel gleich. Es steht hier nochmal ein bisschen ausführlicher drin, wie dann auch die Speeds auch sein können. Wobei ich finde, diese Übersicht da oben, die trifft es schon wirklich ausgezeichnet. Ganz interessant, es ist auch immer, wann, ab welcher Runde ist denn wirklich alles im Sync. Und bei Ultra Nightmare dauert es ein paar Runden, bis dann auch wirklich vom Helicat sauber der Blockade Damage an der ersten Runde kommt. Ich meine, vorher sollten die Champions nicht sterben. Die sind zwar zum Großteil schon beschützt, weil einfach die Skills noch zu einem anderen Zeitpunkt ausgeführt werden, aber an Runde 9 ist es bei Ultra Nightmare der Fall und an Nightmare ist es bei Runde 3 der Fall. Bei Helicat müsst ihr die A2 auch nicht komplett bucken. Ganz wichtiger Punkt, ihr braucht hauptsächlich die A3. Das ist wichtig. Hier das Setup grundsätzlich für Ultra Nightmare und für Nightmare. Das Wichtigste ist Helicat. Also Helicat fängt hier mit der A3 an. In Nightmare fängt er nicht mit der A3 an, deswegen am besten 2 Speedtunes machen und auch dran denken zwischen den Clanbossen, wenn ihr diese Clanbosse spielt, auch diesen Speedtune auch mit anpassen. Ich muss ja also zweimal die A1 in Folge machen. Das lässt sich nicht in den Speedtune mit reinbekommen. Das sorgt ein bisschen dafür, dass man es jetzt nicht im Schnellkampf machen kann, wenn man möchte, dass es sauber durchläuft. Also ich muss bei mir zum Beispiel, wenn ich den Stun cleansen will und dafür setze ich ihn ein, dann muss ich die A1, dann nochmal die A1 und dann den Cleanse-Skill machen. Und das lässt sich natürlich leider über diese aktuelle Möglichkeit im Spiel das Team zu programmieren dann auch nicht umsetzen. Ansonsten noch so ein paar übliche Tipps rund um das Thema Clanboss Speedtunes. Werft auch gerne einen Blick auf mein Grundlagenvideo zum Clanboss. Das ist schon ein paar Tage älter, aber im Prinzip ist es sehr wichtig, um zu verstehen, wie der Clanboss funktioniert. Wenn ihr aber ein Helicat habt, könnt ihr wirklich einfach euch ein Unkillable-Team bauen. Dann schauen wir uns das Team mal an in der Konfiguration, die ich ins Rennen schicke. Also CB5. Bei Helicat ist es vor allem wichtig, dass die A3 oberste Priorität hat. Hintergrund, also bei mir ist es jetzt der Fall, dass die nicht gebuckt ist, deswegen hat sie auch einen 4-Runden-Cooldown. Die A3 hat auch einen 4-Runden-Cooldown, also deswegen ist diese Priorität im Kern nicht wichtig, weil die nie zur gleichen Zeit auch wirklich da sind. Aber angenommen, ihr habt die A3 gebuckt, die hat einen 3-Runden-Cooldown, dann würde man irgendwann zu dem Punkt kommen, dass beide Skills zeitgleich zur Auswahl stehen, und wenn ihr dann nicht die A3 als erste Priorität angegeben habt, ja, dann kann der Helicat vielleicht mal Unfug machen. Also hier A3 als erste Priorität. Beim CB5 ist jetzt der Unterschied, dass wir eben nicht direkt mit der A3 beginnen. Das ist beim Ultra Nightmare Clan Boss anders. Hier beim Nightmare Clan Boss wollt ihr mit einem anderen Skill beginnen. Angenommen, ihr habt den Grubenwind fertig gebuckt, also nicht so wie ich, sondern ihr seid an einem 3-Runden Cooldown, dann fangt ihr mit der A2 an. Ihr habt kein Buch darauf, dann fangt ihr mit der A1 an und dann läuft das hundertprozentig durch. Bei meiner Alice, ganz einfach, der Skill, der am meisten Schaden beim Clanboss macht, ist hier die A1 mit dem Multi-Attack, hat auch die größte Chance, den Brimstone zu setzen. Deswegen habe ich alle anderen Skills ausgeschalten. Das gleiche bei AUX. Ich brauche keinen Minusangriff, mir ist Crit-Quote egal, ob der Clanboss heftig draufhaut oder nicht. Deswegen ausgeschalten. Ich brauche auch keine Heilung. Auch ausgeschaltet. Nee, ich möchte nur die A1 mit einer erhöhten Chance auf Gift machen. Was macht AUX? Natürlich Gift mit der A1, aber diese Passive sorgt auch dafür, dass ich mehr Schaden mache. Also deswegen ist AUX schon ein guter Damage-Dealer. Keiner der allerbesten, aber durch dieses Verlängern von 2 zusätzlichen Debuffs sorge ich auch dafür, dass man auch auf 2 anderen Gift-Debuffs, manchmal auf dem Minus Defense noch oder auf dem Weaken,
den dann eine Ruella setzt, dass auch hier der Counter hochgeht, ist es dann etwas weniger gut. Aber man erhöht nochmal zusätzlich Gift und damit kann man indirekt mit jedem Angriff vom Clanboss nochmal Gift vergeben. 'N Toragi passt hier natürlich auch ausgezeichnet rein. Also alle, die noch irgendwie Schaden machen oder Gift machen, Ally Attacker oder auch einfach pure Damage-Dealer, nehmt einfach rein, was Schaden macht. Ruella hat jetzt bei mir vor allem den Job, die Debuffs zu setzen, also minus Defense und Schwäche, damit dann auch meine Angriffe einfach mehr Schaden machen, damit auch das Gift mehr Schaden macht. Und ansonsten durch die Fähigkeiten, also durch Giant Slayer, bekomme ich nochmal zusätzlichen Schaden mit drauf. Also hier, auch da gibt es natürlich bessere Champions, aber sie macht ihren Job sehr gut. Ganz wichtig, wir müssen natürlich die A3 ausschalten. Warum? Die A3 füllt das Zugmeter und bringt mir alles durcheinander. Dass hier auf der A1 Zugmeter gestohlen wird, kann uns beim Clanboss egal sein. Das bringt keine Rotation durcheinander, denn der Clanboss ist immun gegen Rundenmeter-Manipulation. Der letzte Champion bei mir hier im Bund ist Bad El Kassar. Auf Nightmare ist es super. Auf Nightmare kann ich einfach sagen, gut, fang mal mit deiner A1 an und dann läuft es, dann ist es einwandfrei in der Rotation. Wir haben ja vorhin drüber gesprochen, auf Ultra Nightmare muss ich erst zweimal die A1 machen und danach kann ich diesen Cleanse machen. Deswegen, da muss ich dann die ersten Runden noch ein bisschen kurz manuell im Auge haben und dann zum richtigen Zeitpunkt dann diesen Cleanse einsetzen, wenn es dann in die Rotation auch mit reinpasst. Hier in dem Fall, ich kann wirklich das Ganze auf Sofortkampf laufen lassen und ich hatte jetzt letztens einen entspannten, ich glaube 46 Millionen Key, auch jetzt hier auf der blauen Affinität, also grün ist auch ein Problem, bei dem ich mit der Einstellung 100% Full Auto durchgelaufen bin. Ja, Bad El Kassar mit dem Cleanser, das kann eine Reliquie sein, das kann jeder Champion sein, der auf einem 3 Runden Cooldown einen Cleanse hat. Wenn das mit dem 3 Runden Cooldown nicht hinhaut, dann wird es natürlich mit dem Bild ein bisschen schwieriger. Dann müsst ihr versuchen, mit 2 4:3 Champions zu arbeiten. Das geht auch. Ihr könnt dann dieses eine Helicat Slow Unkillable nicht 1:1 übernehmen, sondern ihr müsst dann noch ein bisschen dran rumbauen. Genau, und das ist das Team, mit dem ich hier diese 38 Millionen auf Ultra Nightmare geschafft habe und damit auch 2 Key beim Clan-Boss bin. Und wir sehen uns dann später nochmal ganz kurz, wenn ich dann den Clan-Boss Key spielen kann auf Ultra Nightmare. Der Clan-Boss hat zurückgesetzt und deswegen kann ich euch jetzt den Run auch auf Ultra Nightmare im Detail zeigen. Wichtig ist es im Idealfall nicht die Seelenaffinität zu erwischen. Wir hatten ja darüber gesprochen, bei der Seelenaffinität klappt das bei mir nicht mit einem 2-Key, dann werden es 3 Keys. Deswegen freue ich mich natürlich darüber, dass meine Roses auch darauf achten, dass sie nicht sofort den Ultra Nightmare Clan Boss direkt nach dem Reset erledigen, sondern allen von uns kleinen Spielern, die auch noch auf die Void-Affinität angewiesen sind, um sicher zu gehen, dass es dann auch klappt, mit möglichst wenig Schlüsseln die Gelegenheit zu geben, ihre Schlüssel zu spielen. Ich gehe auf Ultra Albtraum. Zu dem, was ich euch vorhin gezeigt habe, ich habe eine kleine Änderung tatsächlich machen müssen und da auch nochmal ein Warnhinweis von dem Team-Setup. Wenn wir hier in das Team-Setup mit reingehen und es nennt sich jetzt hier CB New, ist im Prinzip für den CB6 gedacht, aber es gibt momentan ja noch den Bug, dass man manche gespeicherte Teams nicht mehr bearbeiten kann und die einzige temporäre Lösung ist es, diese Teams zu löschen und neu aufzusetzen. Deswegen hier CB6. Ja, was war denn der Unterschied, den ich gemacht hatte? Alice war der langsamste Champion im Bunde, also noch langsamer als Aux. Ich habe ihr einfach ein anderes Banner angezogen, damit sie mehr Genauigkeit hat. Sie hat jetzt weniger Genauigkeit, ausreichend immer noch für den Clan-Boss. Und wenn ich in den Doom Tower gehe zum Beispiel, dann werde ich hier einfach ein anderes Banner dann noch mit anziehen. Ist nur 4 Sterne, kostet 20.000 Silber, das kann sogar ich mir noch leisten. Nee, der Knackpunkt ist, der langsamste Champion im Bunde, das kann sein, dass der nach Helicat auch drankommt und dann zu dem Clan-Boss dann kein Schild mehr hat. Und genau das darf nicht beim Stun-Target passieren. Alice ist mein Stun-Target. Also Alice wird vom Clan-Boss immer fokussiert und gestunt. Wenn auf ihr aber kein Schild darauf ist, werde ich keine 50 Runden mit ihr überleben. Und deswegen habe ich diese kleine Änderung gemacht. Aux ist jetzt wieder der langsamste im Bunde. Alice ist ein bisschen schneller als Aux. Und damit bleibt das Schild auch auf Alice, wenn der Clan-Boss sie dann auch stunt. Schauen wir uns jetzt mal den Kampf im Detail an. Helicat ist ja der einzige Champion im Bunde, der schneller ist als der Clanboss. Der Ultra Nightmare Clanboss hat eine Geschwindigkeit von 190. Alle anderen Champions liegen ja im Bereich unter 180, größer 170, womit sie in einer 1:1 Rotation zum Clanboss gehen. Also wenn ihr auch über 170 seid, dann kommt der Clanboss am Anfang zwar vor euch dran, aber danach seid ihr in einem 1:1. Helicat ist in einem 4:3. Helicat startet also entsprechend jetzt gleich mit dem A3, sorgt von Runde 1 ab für den kompletten Schutz des Teams und der Block Damage sitzt dann auch perfekt. Direkt danach
kommt dann die A2, das Schild kommt raus, ich muss hier auch nichts rauszögern und dadurch, dass es nicht gebuckt ist, sondern auf einem 4 Runden und auf keinem 3 Runden Cooldown, bin ich auch viel schneller in der richtigen Rotation drin. Es dauert also in dem Setup gar nicht 9 Runden, bis ich richtig unterwegs bin, sondern das schauen wir uns gleich an, ob das nach 3 oder nach 6 Runden der Fall ist. Da switchen wir gleich noch mal rein. Also, was macht Helicat auf jeden Fall? Er startet mit der A3, blockt Damage, dann kommt der Clanboss dran, greift mich an. Natürlich durch die passive getriggerter Gegenangriff von Helicat. Der macht dann auch durch den Kriegsmeister Proc und auch wenn ihr es schafft, auf Helicat Schaden zu kriegen, dann bekommt ihr damit auch unglaublich viel Schaden raus, weil jedes Mal nochmal ein Gegenangriff passiert. Bei Bad L, das ist jetzt der Knackpunkt, das kann ich nicht 100% auf Auto laufen lassen oder auf Sofortkampf, wenn das dann schon möglich wäre. Hier muss ich dann noch so lange die A1 machen, bis der Clanboss einmal komplett durchgegangen ist, damit ich dann zum richtigen Zeitpunkt dann auch nach dem Stun diesen Skill auch bereit habe. Alice macht ganz normal einfach die A1. Wir machen mit AUX auch ganz normal die A1. Ruella möchte natürlich die Debuffs platzieren. Dann macht Helicat als nächstes die A2. Das läuft jetzt noch im zweiten Zug des Clanbosses. Das wird später im ersten Zug des Clanbosses sein, wenn die komplette Rotation auch durchgelaufen ist. Aber das sehen wir gleich. Hier, Bad L muss nochmal auf die A1 gehen und im Prinzip können wir jetzt schon auf Full Auto schalten und es läuft jetzt entspannt durch. Also einfach nur Bad L zweimal auf die A1. Wir sehen, Alice wird jetzt gestunt. Bad L macht zum richtigen Zeitpunkt den Cleanse. Damit verlieren wir keinen Angriff von Alice, was wichtig ist. Wir wollen die Brimstones drauf haben. Wir wollen den Schaden drauf haben. Jetzt macht Helicat nochmal den Block Damage. Er ist immer noch nicht in der Rotation, jetzt hier nach der Runde 3. Also ich vermute mal, nach Runde 6 sollten wir die Rotation haben. Und die schauen wir uns dann gleich auch nochmal an. Bis dahin läuft es entspannt durch. Wir machen den ersten Schaden. Brimstone ist natürlich ein großer Faktor. Also Brimstone ist ziemlich großartig. So, jetzt warten wir hier nochmal ganz kurz. Die Runde machen wir noch einmal manuell. Wir sehen, wir sind in Runde 6. Der Clanboss hat Alice gestunt. Jetzt kommt hier automatisch der Cleanse auf Alice. Hier kommt jetzt erstmal die A1 von Helicat und er ist tatsächlich schon damit in der Rotation. Warum, werden wir gleich sehen. Alice macht dann auch nochmal die A1, AUX macht die A1 ganz normal und Ruella macht die A1 immer, wenn die A2 nicht bereit ist. Und jetzt, das ist der Knackpunkt und daran sehen wir, dass die Rotation sich bereits in Runde 6 eingeschwungen hat, ist, ich komme ein zweites Mal dran, bevor der Clanboss dran ist und ich kann jetzt den Blocker Damage auf mein Team machen. Das heißt, wir haben jetzt zum zweiten Angriff dann das Schild schon ready. Wenn ich jetzt auf Auto schalte, das läuft es bis Runde 50 durch. Wir sehen, die ganzen Angriffe laufen durch. Jetzt kommt das Schild und das Schild wird jetzt auch immer noch zum Stun-Angriff bereit sein. So, wir schalten noch mal kurz ein. Wir sind jetzt an Bosszüge 35 bzw. gerade auf 36 und bei 50 wird der Kampf ja vorbei sein. Bei 50 fängt der Boss an, Block Damage unkillable zu ignorieren. Und natürlich hält mein Team den Angriffen, den der Boss hier auf der Stufe macht, der wird ja auch immer stärker, einfach nicht mehr aus. Das heißt, mit einem Schlag wird dieses komplette Team kaputt sein und die Zielsetzung ist es, vor Runde 50 so viel Schaden wie möglich zu machen. Was brauchen wir natürlich an Schaden? Wir brauchen 35 Millionen für einen 2-Key. Knapp 70 Millionen ist notwendig für die letzte Kiste, die man beim Ultra Nightmare Clan Boss macht und das ist natürlich das Ziel. Und wenn ich mir das so anschaue, dann läuft dieser Run extrem gut. Ich habe gestern die Champions noch ein bisschen umgebaut. Also es war ja auch wieder kostenfrei Artefakt Entfernung und ich habe Helicat vor allem auch noch ein bisschen mehr Schaden gegeben. AOX, toi toi toi, hat eine 5er Seele heute bekommen aus dem Event. Also das Event, das am Montag jetzt gestartet ist mit der doppelten Chance dann auch auf große Seelensteine. Ich hatte genug Seelensteine gespart und diese 5er Seele sorgt natürlich dafür, dass die Grausamkeit, die auf AUX drauf ist, die Defense vom Clanboss statt um 5% um 15% zu sinken. Und wenn ich mir das anschaue, also ich war ja vorher, glaube ich, bei 38 Millionen, wir könnten sogar die 40 Millionen knacken und dabei hat Alice noch nicht mal die beste Remastery. Also bei Alice ist immer noch Kriegsmeister im Einsatz. Riesenbezwinger ist einfach besser, weil sie fast immer bis auf den allerersten Angriff, nee, sogar am allerersten Angriff, immer 3 Angriffe durchführt. Also hier definitiv. Was wir aber sehen, Alice, nachdem ich sie umgebaut habe, ist ein bisschen anfälliger. Sie hat normalerweise immer ja schon noch bis Runde 48 überlebt. Ich bin mal gespannt, ob sie hier vorher zu Boden geht. Sie soll bis Runde 50 überleben. Und das sieht mir nach einem neuen Rekord aus, bei dem ihr jetzt live dabei seid. Und da steckt noch mehr Potenzial drin. Die 40 Millionen werden wir überschreiten.
möglich auch wieder durch die Mastery. Vielleicht sprechen wir nach dem Kampf auch noch mal ganz kurz über Masteries, die euch auch helfen, wenn ihr eure Clanboss Teams baut. Ja, okay, Alice hat es auch noch einmal geschafft. Sie kann noch einmal mehr Schaden machen, leider ohne Brimstone, den sie setzt. Aber die 41 Millionen, die schaffen wir trotzdem noch. Jetzt an Runde 50 wird gleich Schluss sein. Jetzt kommt gleich der große Knall und dann ist der Kampf vorbei. Der Schlüssel wird immer automatisch gespeichert, sobald der Kampf vorbei ist. Wenn ihr also testen wollt, müsst ihr über Alt F4 oder App beenden, wie auch immer, Raid schließen, damit ihr diesen Kampf nochmal neu macht. Sobald ihr hier angekommen seid in dieser Übersicht, dann hat euch das definitiv einen Schlüssel gekostet. Ich werde jetzt auch nach dem Recording direkt den zweiten Schlüssel spielen, bevor die Void-Affinität vorbei ist. Aber hier für mich neuer Rekord 41,87 Millionen. Und ihr seht, was habe ich an Blessings dabei. Ich habe einen Brimstone bei Alice, der macht natürlich sehr, sehr viel Schaden. Die Grausamkeit bei Aox sorgt aber natürlich auch dafür, dass alle anderen Champions viel Schaden machen. Ruella hat auch Grausamkeit, vor allem auch für die anderen Bosse, an denen Aox nicht mitkommt, also beim Feuerritter. Deswegen das Blessing hier ein bisschen verschwendet. Angenommen, ich hätte noch ein kleines Blessing auf Bad L, dann könnte ich hier noch, wenn ich jetzt mal ganz kurz in die Champions reingehe, und wir schauen mal hier auf die verschiedenen Blessings, dann könnte Bad L zum Beispiel hier noch eine bedrohliche Präsenz auch mitnehmen. Also solange ich keine Geschwindigkeitsaura habe, sonst bringe ich den Geschwindigkeitstune durcheinander. Aber ich habe ja Defense bei Helicat, damit sorge ich für etwas mehr Damage auch bei Helicat und für ein etwas größeres Schild. Das wäre eine kleine Unterstützung, aber auch nicht wirklich wichtig. Was wahrscheinlich sinnvoller ist, wenn man noch ein bisschen mehr Damage rauskitzeln will, und vielleicht mache ich diese Änderung bei Ruella sogar, ist hier auf die Geisterhand zu gehen. Denn bei einer Geisterhand, und Ruella hatte ein Dreier-Blessing, habe ich eine 30% Chance auf Bonusschaden. Also das ist absolut eine Empfehlung. Ihr solltet einen Champion auf Grausamkeit haben. Ihr könnt eine bedrohliche Präsenz drauf machen, damit die Aura ein bisschen besser wird. Aber realistisch für alle Angriffs-Champions lohnt sich Geisterhand für ein bisschen mehr. Und ich glaube, das werde ich genau bei Ruella machen, denn also auch für den Feuerritter ist eine Geisterhand einfach besser, denn eine Geisterhand zählt auch als zusätzlicher Angriff gegen den Schild. Das heißt, man bekommt auch das Schild runter. Und Ruella selbst ist ja ein Angriffschampion. Okay, ich bin leider nur beim Zweier-Blessing und nicht beim Dreier, aber dann habe ich zumindest eine 15% Chance auf Bonusschaden. Deswegen, also das Blessing wird geändert. Dann werde ich noch die Mastery dann auch bei Alice ändern und mal schauen, was danach beim Clanboss rauskommt. Nun noch mal ein kleiner Nachschlag. Also der zweite Key, der ist jetzt etwas schlechter geworden, ist aber auch bei über 40 Millionen gelandet. Der Phantom Touch von Ruella hat jetzt hier nicht genug Ausschlag gegeben, dass so ein paar andere Zufallseffekte einfach nicht mit eingerechnet sind. Weil natürlich ist es immer so eine Frage, wann kommen wie viele Kriegsmeister-Procs, wann werden welche Gegenangriffe ausgelöst. Und genau da ist mir eingefallen, ich habe euch noch gar nicht die Masteries gezeigt, die ihr hier zum Beispiel auch ganz gut nehmen könnt und mit denen ihr noch ein bisschen mehr rauskitzeln könnt, wenn ihr möchtet. Also das hier bei Bad El-Kassar, das ist so ein klassisches Setup, was man für den Clanboss auch nehmen kann. Ja, es muss jetzt nicht Widerstand sein, das ist so ein bisschen, damit Bad El-Kassar auch potenziell in ein Widerstandsbild auch mit rein kann. Wobei, wenn er jetzt solo-farmend in einem Widerstandsbild wäre, würde er wahrscheinlich auch noch hier nach unten gehen. Jetzt hier für dieses Unkillable-Team ist hier fast nichts wichtig. Er bekommt ja keinen Schaden zu keinem Zeitpunkt. Was aber tatsächlich Faktoren sind, die auf den Schaden mit einrechnen, ist hier auch noch diese Abwehr. Denn hat eine 20% Chance, den Gegner mit einem Gegenangriff anzugreifen, wenn einem Verbündeten Lähmung und so weiter verliehen wird. Jeder dritte Angriff des Clanboss sorgt ja auch dafür, dass die Alice gestunt wird. Ich verhindere den Stun nicht durch einen Blocke-Debuff-Buff, sondern ich nehme diese Lähmung entgegen. Damit kann ich diesen Gegenangriff über diese Fähigkeit auch auslösen und damit vielleicht noch ein bisschen mehr Schaden machen durch Kriegsmeister, also genau Kriegsmeister. Und hier Riesenbezwinger sind natürlich auch zwei Faktoren, mit denen jeder Supporter auch spürbar Schaden am Clanboss auch ausführen kann. Hier einmal Masteries, wie man sie dann auch für den Clanboss mit anwendet. Wenn ich jetzt mal einen Blick auf Ruella werfe, die ist noch hier auf Genauigkeit gebaut und ich glaube, das werde ich auch verändern. Sie wird auch hier mit reingehen. Ihr seht, bei ihr durch den Triple-Angriff ist schon der Riesenbezwinger drauf. Also ich werde auch hier in die Richtung gehen, dass sie definitiv eine Gelegenheit für den Gegenangriff hat. Und ich meine, wenn ihr die Möglichkeit habt, dann auch beim Bauen der Champions, und ich weiß nicht, ob ich da noch dazu komme, aber beim Bauen der Champions ein bisschen drauf zu achten, dass ihr hier noch Vergeltungsgier mit reinnimmt. Also egal, ob das ein Zweier, Vierer oder auch ein Sechser-Set ist. Und es gibt ja auch Schmuckstücke, die dafür sorgen, dass ihr auch Gegenangriffe durchführen könnt, da ihr eine gewisse Chance habt. Jeder Gegenangriff sorgt wieder für Riesenbezwinger-Ticks, sorgt wieder dafür, dass ihr vielleicht ein paar hunderttausend Schaden mehr raus
zaubern könnt. Und ich meine, wenn diese paar 100.000 Schaden einen Unterschied ausmachen zwischen 2 Key und 3 Key, dann sind es, glaube ich, schon kleine Verbesserungen, die sich lohnen. Wenn wir uns zum Abschluss mal ganz kurz die Champions mal anschauen, einfach damit ihr so einen Eindruck habt, welche Werte habe ich jetzt erreicht. So, wir sind jetzt ja 2,5, knapp 3 Monate auch mit drin. Und wie komme ich auf diese 2 Key Ultra Nightmare auch vom Schaden? Ein Schlüssel ist natürlich Alice durch den Fünfer Segen, den sie hat. Also Brimstone sorgt für ein sehr, sehr hohes Maß an Schaden, aber auch der Triple-Angriff und sie macht ganz gut Schaden. Ich habe sie über den Hell Hades Optimizer gebaut. Sie ist nicht im Wildset. Der Clanboss selbst, also der klassische Clanboss, hat auch nicht so viel Defense. Das heißt, ihr kommt mit dem Wildset auch gar nicht so gut davon, als wenn ihr stattdessen lieber eure Werte pusht. Ja, bei der Chimäre oder bei der Hydra sieht es anders aus. Da profitiert sie sehr stark von dem Wildset, weil es dort natürlich auch ganz andere Defense-Werte gibt. Welche Werte hat sie? Sie ist bei mir ein bisschen einigermaßen okay stabil gebaut, 40.000 Leben, Defense. Was interessiert natürlich hauptsächlich, wir müssen hauptsächlich auf die Geschwindigkeit achten. Von den Angriffswerten hat sie etwas über 5.000 Angriff, natürlich 100% Crit-Quote, nicht ganz 100, aber es sollte auf jeden Fall über 100 sein. 295 Crit-Damage, wobei da auch noch viel mehr Potenzial drinsteckt, weil die Items noch nicht hochgelevelt sind. Ich habe wie immer ein Silber-Problem und bei weitem mehr Genauigkeit, als ich im Kern für den Clan-Boss brauche, aber natürlich möchte ich Alice auch im Doom Tower Hard benutzen, um die Wellen auch zu kontrollieren und da möchte ich schon eher auf die 350 Genauigkeit hinstreben. Ihr seht, mir fehlen noch diese Handschuhe, die muss ich noch hochleveln, da steckt noch mehr Crit-Damage drin, aber damit gehe ich mit Alice am Start. Von den Masteries, ich werde sie noch umbauen. Stand jetzt hat sie Kriegsmeister, nachdem ich einen hohen Fokus auf den Clan-Boss lege und allein für den Clan-Boss und für die Dungeons in den verschiedenen Bereichen durch den Brimstone macht sie einfach mit Riesenbezwinger viel mehr Schaden, weil sie hauptsächlich mit der A1 angreifen wird. Wenn ihr sie später im Verlaufe des Spiels mal mit einem Fokus auf die Arena baut, sieht es natürlich wieder ganz anders aus. Also in der Arena braucht ihr definitiv einen Schädelhauer, dann ist auch ein Wildset oder irgendein Damage-Ignore-Set viel, viel besser, sondern das ist jetzt so ein Alice-Bild, wie man es am klassischen Clan-Boss denn spielen würde. Bad El-Kassar selbst, wenn ich mir Bad El-Kassar von den Werten auch anschaue, also bei mir ist er jetzt im Regenerationsset, damit er auch in den Dungeons noch ein bisschen besser auch mit durchhält. Er ist der schnellste Champion mit den 186, hat die Rolle, den Stun zu entfernen, da hatten wir ja drüber gesprochen. Mehr als genug Genauigkeit, aber soll ja auch für die verschiedenen anderen Bereiche im Spiel gelten. Im Kern sind die anderen Werte egal. Hatte ich mich jetzt nur mal dafür entschieden, ihn in Regeneration zu bauen. Wenn er nicht im Clanboss im Einsatz ist, wenn ich hier Gear hin und her switchen könnte, jederzeit kostenfrei zwischen Dungeons und Clanboss, ich hatte ihn in Relentless gebaut, genauso wie meine Alice auch in Relentless war, aber dieses Set dürft ihr für diesen Speedtune natürlich nicht einsetzen. Warum ist, glaube ich, relativ klar. Unnachgiebig hat eine Chance auf einen Zusatzzug. Ihr habt mit einem eurer Champions einen Zusatzzug und damit läuft natürlich der Block Damage aus, damit läuft der Schild aus und eure Champions sind eben nicht mehr dauerhaft geschützt. Also ihr dürft hier auch keine Champions nehmen, die eine Chance auf einen Zusatzzug haben. Auch eine Whisper, die einen Zusatzzug haben kann, ein Rotos, wie auch immer. Ich meine, Rotos spielt man eh kaum beim Clanboss, aber das sind Champions, die wären für diesen Speedtune nicht geeignet. Die sind eben nicht dauerhaft beschützt, wie zum Beispiel bei anderen Speedtunes. Es gibt ja auch mit 2 Man-Eatern, mit Menschenfressern zusammen, gibt es den sogenannten Bad-Eater. In dem Speedtune könnt ihr einen Damage-Dealer haben, der beliebig oft auch drankommen kann. Dort könnt ihr euch mit Zusatzzügen austoben, wie ihr möchtet. Ja, dann der Star im Bunde, Helicat, also auch hier in Random Sets dann auch noch mit reingepackt, einfach um an die Werte zu kommen. Selbst noch ganz viel in 12er Gear, also die Werte selbst werden noch schon noch besser und erreichen dann auch, wenn die Handschuhe hochgelevelt sind, 100% Crit-Rate, damit einfach ein bisschen mehr Schaden macht, jetzt nicht unbedingt nur beim Clan-Boss, sondern auch außerhalb. Wichtig bei ihm ist ein hoher Defense-Wert, damit das Schild möglichst hoch ist. Also wenn alle Items hochgelevelt sind, ich glaube, dann nähere ich mich hier den 5000 Defense ungefähr. Also da fehlt noch eine ganze Menge. Aber für diesen Clan-Boss, für diesen 2-Key reicht das tatsächlich schon aus. Also 4000 Defense, Lebenspunkte sind eigentlich sekundär und wichtig ist dann nur, dass die Geschwindigkeit passt. Alles andere ist nebensächlich. Und ja, wen haben wir noch im Bunde? Ruella ist auch noch, ihr seht, die Items sind noch auf Level 12, allesamt. Die Champions sind recht frisch gebaut. Dann auch mit neuen Items, die ich bekommen habe. Also auch sie sollte dann bei 100% Crit-Rate sein. Ein bisschen Angriff, dass sie nebenbei ein bisschen mehr Angriff machen kann. Genug Genauigkeit, um beim Clan-Boss zu setzen. Also auch da kommt noch ein bisschen was dazu. Dann ist er auf jeden Fall
über 220 und dann zum Abschluss auch AUX. Auch hier ganz frischer Bau, noch kaum Level 16 Artefakte. Wichtig ist es natürlich, wenn ihr hier Artefakte hochlevelt, die 'n Speed-Roll unten drunter haben, das sind legendäre Artefakte, dann kann hier auch noch mal 'n Roll auf Geschwindigkeit gehen. Wenn das passiert, müsst ihr natürlich dieses Item austauschen oder den Build neu machen, weil dann eure Geschwindigkeit durcheinander kommt. Also hier zum Beispiel, er hat 175, er dürfte maximal 179 sein. Angenommen, hier kommt noch mal 'n 5er Geschwindigkeitsroll drauf, dann ist er bei 180 und das wäre natürlich blöd. Damit bringt ihr die gesamte Rotation dann auch durcheinander. So, das sind die Champions zu dem Clanboss-Team. Vielleicht noch ganz kurz zu Helicat. Wie hat mir Helicat eigentlich bei den anderen Bereichen noch geholfen? Wenn wir noch mal ganz kurz auf die Challenge schauen, dann sehen wir, dass ich in einigen der Bereiche ja auch relativ weit oben stehe. Also wir sind hier beim Doom Tower in der Rotation 1 jetzt gerade bei Hard schon auf 67 gelandet. Wir sind aber vor allem, und wo hat er mir geholfen? Hier beim Eisgolem auf Hard 9, wir sind beim Drachen auf Hard 9 und hier hatte ich ihn dann auch in einem anderen Bild. Und gerade für den Eisgolem hatte ich Helicat in einem Regenerationsbild beziehungsweise in Regenerationsgear, damit er dann auch den Eisgolem auch alleine farmen konnte und einfach alleine stehen bleibt. Was braucht Helicat noch dafür? Er braucht dafür genug Widerstand. Ein Bild, was Helicat bei mir sehr, sehr lange getragen hat, bevor ich hier dieses Clanboss-Team gebaut hatte, ist ein Regenerationsgear mit genug Widerstand, um am Ende auch dem Eisgolem in Hard 9 zu widerstehen. Das heißt, er war dann auch mit dem Bonus, den ich jetzt hier gebaut habe, also hier auch den Bereichsbonus. Wir sehen Widerstand, Eisgolem hatte ich ausgebaut. Ich habe hier zumindest darauf geachtet, dass er 4 Widerstand auch mit drin hat. Und damit hatte er diese 430 Widerstand beim Eisgolem, damit er von den Ads eben nicht den Heilungsverringerer und den Defense-Verringerer bekommt. Und dann konnte er mit dem Regenerationsgear auch den harten Eisgolem solo machen. Also auch für den Fall, dass ihr Helicat habt und ihr möchtet da für eure Marius-Missionen, die Hard Dungeons, noch auf Auto farmen. Das ist auch möglich. Mir fehlt auf dem Account im Augenblick vor allem Silber, wahrscheinlich Silber, vielleicht aber auch noch Gear, um auch die Werte zu erreichen, damit ich den Eisgolem H10 auch mal angehen kann. Ich glaube, für die Challenge habe ich das jetzt aufgegeben. Das wird, glaube ich, nichts mehr. Wir haben noch etwas unter 2 Wochen. Silber ist relativ knapp. Wir haben vor allem kein kostenfreies Artefakt-Entfernungsevent mehr. Deswegen muss der Helicat in dem Bild, den er jetzt hat, einfach die restliche Zeit dann durchstehen. Vielleicht schaffe ich den Drachen H10 trotzdem noch, also gerade in der Kombination mit manuell spielen, Block Damage. Also den Drachen H10 habe ich noch nicht aufgegeben. Ja, beim Eisgolem ist es eine ganz andere Hausnummer, weil der haut nämlich richtig ordentlich auch zu. Wer weiß, vielleicht ziehe ich ja noch was. Vielleicht droppt mir der Ultra Nightmare Clanboss noch den ein oder anderen Splitter. Denn da wollt ihr hin. Ihr wollt zum Clanboss 6, ihr wollt zum Ultra Nightmare Clanboss. Denn da gibt es die richtig guten Belohnungen, legendäre Bücher, heilige Splitter, Void Splitter und zwar zahlreiche. Helicat hilft euch da hinzukommen. Wenn ihr Helicat habt, hat es euch hoffentlich geholfen, auch den Weg in Richtung Ultra Nightmare Clanboss zu schaffen. Wenn ihr kein Helicat hattet, dann hoffe ich, ihr fandet es zumindest interessant, hattet ein bisschen Spaß dabei und das habt ihr hoffentlich auch mit Raid. Viel Spaß mit Raid, viel Spaß im Leben. Ciao, ciao, euer Bo.